Ich erkläre euch, wie man mit dem Behringer Monopoly einen Snare Sound und sogar ein Snare Roll, also eine Art Trommelwirbel, machen kann. Ich habe wie immer alles auf Standard gestellt, so wie man halt beginnt. Und für eine Snare wollen wir als erstes den Body machen und später noch den Lärm dazu. Ja, der Body ist quasi eine tiefe Frequenz. Und ich fange bei VCO3 an und ich habe die auf Triangle gestellt. 16 ist an. Ich gehe mal ein bisschen rein. Gehe mal ein bisschen lauter jetzt fürs Testen gerade eben. Brauchen wir für den Body, also für den Körper der Snare. Ich stelle schon mal die Form ungefähr ein. Da gehe ich bei Decay auf 1 und bei Release gehe ich auf 2. Sustain gehen wir ganz runter. Ja, so eine tiefe Frequenz, die passt schon mal. Lassen wir bisher. Als nächstes kümmern wir uns um den Lärm und wir wollen heute eine Kombination aus Lärm machen. Nicht nur den hier nutzen, sondern auch diese beiden VCOs, die wollen wir auch für den Lärm behalten. Und ich stelle jetzt hier mal, ja, so ein bisschen die Wellenformen ein. Nicht wundern, das wird jetzt ein bisschen mehr. Ich gehe hier oben erstmal auf PWM. Ja, diese Wellenform hier, also die VCO1, die brauchen wir zum Modulieren von der dann gleich. Ja, also PWM ist an und Oktave gehe ich mal auf 8. Level lasse ich aus. Nächster Schritt, wir machen mit VCO2 weiter. Ich gehe auf PW und ich stelle auf Oktave auf 8. Und Level gehe ich jetzt auch mal auf 8. Und wir hören nichts von diesem Sound. Warum? Weil wir müssen hier die Pulsweite noch einstellen. Die ist gerade auf 0, das heißt, wir hören fast nichts. Und ich gehe jetzt mal auf 2 und jetzt müsste so ein etwas höherer Ton mit entstehen. Okay, klingt noch nicht nach Lärm, machen wir gleich zu Lärm. Nächster Schritt, um die hier müssen wir uns noch kümmern. Ja, hier gehe ich auch auf PW, aber ich stelle die Oktave diesmal auf 2. Ja, und ich drehe es auch mal so ein bisschen rein, dass wir es hören, also auch auf 8. Hat mit der Snare immer noch nichts zu tun, aber wenn wir jetzt die Effekt-Section anschalten, ja, und hier bei VCF, die möchte ich nämlich nutzen, gehen wir mal auf 1 und da drüben gehen wir auch mal auf 1, ja, und jetzt drehe ich X-Mod auf 5. Frequency Mod stelle ich auch auf 5. VCF EG stelle ich ein, damit ich das hier nutzen kann. Cross-Modulation muss eingestellt sein und heute nehmen wir mal Double. Haben wir schon einen lärmigen Schlag. Und ganz gut eben auch, dass hier noch etwas vom Bass durchkommt quasi, ja, vom Body von der Snare. Gut, nächster Schritt. Wir drehen Noise rein auf 5. Und jetzt haben wir was schon ziemlich nach Snare klingt. Ich finde dies ein bisschen zu laut. Deswegen gehe ich da ein bisschen tiefer auf 5. Jetzt kommt dieser tiefe Ton ein bisschen mit, aber eben nicht so intensiv. Filter wollen wir noch einstellen. Cut-Off auf 9. Resonanz auf 1. Und die Intensität von dem hier stellen wir auch auf 1, sodass ein bisschen Helligkeit am Anfang durchkommt. Snare ist fast fertig. Wunderbar. Nächster Schritt. Ich möchte nicht, dass die Snare immer gleich klingt, sondern die soll so ganz wenig, mal dumpfer, mal heller werden. Und da arbeiten wir hier mit dem Modulationsrad. Ich drehe schon mal voll auf. Hier stelle ich auf VCF. Ja, also damit wird quasi hier der Filter entweder mehr oder weniger stark genutzt. Dann gehe ich hier auf 1 und diese Wellenform wird verwendet. Ja, also gerade eben ändert sich die Snare sehr schnell und ich will es aber nur ganz subtil haben. Ja, deswegen gehen wir da mal auf 1. Und jetzt haben wir einen Snare-Sound, der sich immer wieder abwechselt. Letzter Schritt. Wir wollen den Arpeggiator nutzen. Dafür ist wichtig, dass euer Monopoly nicht mit der DAW synchronisiert ist, sondern frei laufen kann, weil wir wollen mit dem Ding hier arbeiten. Ich stelle, hier ist eigentlich egal, was ihr wollt, Hauptsache eine Oktave, wir wollen nicht, dass höher geht. Ja, hier stelle ich jetzt auf On, das heißt, immer wenn ich die Taste gedrückt halte, kriege ich ganz viele Schläge hintereinander. Ich mag es hier, wenn Auto-Damp On ist, in dem Fall. Hört man nur ganz wenig, aber ich mag so mehr. Und jetzt haben wir schon einen Snare Roll eigentlich, ja, weil ich gehe jetzt hier mir auf 7. Und schon klingt es nach Snare bzw. nach so einem Trommelwirbel. Ich lege ein wenig Hall drauf. Klein wenig zu lang. Immer noch zu lang. So gefällt es mir und wir nehmen mal einen kleinen Trommelwirbel auf.